Huhn. Hey, lass das! Use mit dir, du bisch mir im Weg, ich has pressant. D'Eier nimm ich. Danke. Hab dich still, sonst gehn noch kaputt. So, noch schnell frisches Stroh holen. Hoppla! Pass doch auf, Alexander! Oh, du hast grad Stroh dabei. Darf ich das? Hast du selber geholt. Das bringe ich den Ochsen. Bitte, darf ich's nicht haben? Nur heute? Wieso hast du es denn so pressant? Der Papa geht in die Stadt, wenn er auf dem Feld fertig ist. Und ich will eben auch mit. Zu Jerusalem gibt's immer so viel zu sehen. Ja, so. Der Rufus geht eben auch mit. Wir brauchen noch ein Lämmli fürs Fest. Aber bist du denn sicher, dass du dabei sein willst, wenn das Schöfli geopfert wird? Ja, klar. Ja, weisst du denn überhaupt, was Opfern heisst? Hey, ich bin nicht mehr 3. Opfern heisst töten. Armes Tier. Und dein Papa hat schon gesagt, dass du mit darfst.